Ciao, ich bin der Manji, Drummer von Fratelli B. Da Tele TV Episode 7, Vorbereitung für Plattentaufe. Bis bald. Wir machen es. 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 Jetzt stehen wir da, Cholera-Zug. Nächsten Samstag, oder der Samstag besser gesagt, 27. April, treffen wir hier rein. Unser Album «Wir machen's», wir sind Top 15 gegangen. Das muss gefeiert werden. Schaut, dass ihr Tickets holt bei Star Ticket. Da innen steigt die Fete, in diesem Club da. Die Hütte wird auseinandergenommen. Yeah, wir sind am Tüfteln, Kandro Einstein. Für die Plattentaufe, jenste Special Effects und so. Stippy und ich machen das und kommen vorbei, es wird grossartig. Ich bin dort, Stippy steht dort, der Flap wird auch dort sein. Wird ein grosses Fest. Bis dann. Wir machen es. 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 So, wir haben gerade Dienstagabend. Da hinten schauen die Jungs Champions League. Denen ist ziemlich egal, was ich da vorne mache. Ich versuche, mich aufs Programm zu konzentrieren. Es steht mittlerweile. Wir spielen 31 Tracks insgesamt. Das heisst, das Repertoire, die ganze Bandgeschichte. Ich hoffe, denke, dass auch dein Lieblingstrack wird dabei sein, falls du einen hast. Und es sind auch ziemlich alle Gäste am Start vom Album. MOP natürlich nicht, aber der Rest sollte eigentlich rum sein. Und es wird ein grosser Abend. Wir werden auch mit gewissen Leuten das erste Mal auf der Bühne stehen. Freut uns mega. Kommt vorbei, es wird gross.